Sergi, Jordi, Viguel, Aless Oh, oh, Joel is lying! Okay! Hey yo, welcome back zu einem neuen Sandra Smith Vlog! Tag 3 heute und wir gehen wieder auf Santa Coloma gehen Enduro fahren und ja, wird geil! Jetzt fahren wir dorthin, Loretta Marda direkt am Strand noch schnell ein Youtube Video hochgeladen Gehen wir geschreden bitte an, Boys! Let's go! Alright, da wären wir, wir haben viertel vor zehn Am zehn haben wir da auf dem Platz abgemacht Und nachher haben sie gesagt, sie wollen mir heute etwas zeigen, ein paar Trails Gehnen wir uns schnell noch einen Burger So, die Boys sind da, gerade noch ein Geschenk von Miguel Sergi, Jordi und Aless Alle sind da, where are we going? Biedermann, Bled Local Trails The guys are guiding me today So, let's go! Yo, the boys are showing me now The exact same trail that I found yesterday But we gonna combine it today with some other trails They call it Spiderman and bones or something And they also told me Like here on the top I've been to that building yesterday as well There lives an old angry man And now we are on the top What's that trail called? Dagoncan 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 Ich habe eine Träck-Bike. Ja, die Hände, von gestern. Wir sollten nicht zu schnell gehen. Mit der besten Bike von der Gruppe. Was hast du? Ich habe eine Träck-Bike. Ja, und cool. Show mir deine Bikes. Leopard. Show mir deine Bikes. Ja, Camus. Wie ist die Bikes? Sehr schön. Super cool. Und er hat den Miami-Gloch. Ja. Er macht YouTube-Videos. Ja. Was ist dein YouTube-Name? MickyMTV. Okay, jetzt wo wir gehen? To Bulletsch. Super sick. Olesch hat jetzt die Kamera und er folgt mich. Und er spricht mit dir. Was ist die Straße jetzt? Bulletsch. Mushrooms. Ja. Okay, GoPro. Video. Ja. Ja. Das ist technisch. Jetzt wird es sehen. Oh. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist ein bisschen gefährlich. Das ist ein bisschen gefährlich. Ja. Oh. Das ist ein bisschen gefährlich. Ich schaff es gleich. Oh. Oh. Much besser. Okay. Much besser. I'm following his lines Und ich denke, sie sind besser. Er ist ein wirklich guter Ritter. Okay, leicht. Oh, ein guter Jump. Das ist ein guter Jump. Okay, wir sind wieder auf der Top, auf welcher Trail? Stempida. Und alles ist snacking wieder. Und nachdem wir nach der große Rhegabe gehen. Sertio ist nun nun leidendet der Train. Nice! Der erste Jump mit der Lenden. All die anderen Jungs sind einfach nicht so flat. Sie haben mir gesagt, ein Mann oder ein paar Mann aus der Village Ich habe diese Trails gebaut. Ja! Jetzt von... Wohohoho! Yohohoho! Ich würde nie so schnell fahren über diese Rock, wenn ich es nicht wusste, oder wenn jemand vor mir wäre. Und er ist nur 13. Jetzt, der ist in der Front. Ja! Ja! Das ist so viel Spaß! Und jeder Trails ist so lang, weil es nicht so steep ist. Ja! Und so flowy! Ja! Wohohohoho! Ja! So sick! Das ist gut! 4-5 Meter? Ja! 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 Alles gut! Alles gut! Wir sind auf Spiderman! Das Trails ist zu, zu schnell! Nein! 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 Diese Art von Karmbein in Catalonia sind zu hoher. Das sind Pferde. Ja, das ist gut. Oh, no. Oh, nice jump. One right, in the left. One right. Oh, nice. I almost died a few times. Yeah, yeah. I saw you. Jordi, fist bump. Yeah, we got the fist army here now. Thank you guys for guiding me. Now we're going to do lunch. Well, I'm going to do lunch. They're going to do lunch at 2 o'clock. And my favorite was... What was the name again from my... Boulette was my favorite trail. The technical one where Aleš got the GoPro. See you in the afternoon. Yo, that's unfortunately already the end of the video of day three. We had such an amazing time riding those enduro trails. Hope you like it. Hope you enjoyed it. And now I've been to SCR trails, but it already got too dark to ride. So we just sit on the bonfire, had good talks. And now we're going to see us tomorrow morning at 9.30. Going to eat breakfast here at the trail. It's going to be sick. And then we're going to have a good session here on the trails. See you tomorrow. Bye-bye. Here we go. One step at a time Don't be living on the line I don't need a friend I got more than on the mind Sunshine in my brain Making everyone complain Bye-bye. Bye-bye Seles J근j気 J근j Vielen Dank.